Hallo, im heutigen Video zeige ich dir ein klassisches Blueslick und zwar im Stil von Little Water. Ich wünsche dir viel Spaß mit dem Video. Das Blueslick, das wir spielen wollen, ist in der Tonart F. Hierzu spielen wir mit dem zweiten Finger im zweiten Bund auf der G-Seite, Ton A, und mit dem ersten Finger im ersten Bund auf der B-Seite, Ton C, schlagen zweimal an. Können wir mit dem Finger machen und mit dem Plektrum, wie du möchtest. Dann lege ich den dritten Finger Barré im dritten Bund auf die G- und B-Seite, auch zweimal. Danach lege ich den ersten Finger Barré im ersten Bund auf die G- und B-Seite, spiele einmal an und hämmer mit dem zweiten Finger auf der G-Seite im zweiten Bund. Und zum Schluss noch den Ton F, das ist der dritte Bund auf der D-Seite. Das ganze Lick klingt dann wie folgt. Wir können das natürlich auch verschieben im F-Fluss. Der nächste Ton, den wir haben wollen, die vierte Stufe, ist dann BB. Hierzu spielen wir das ganze Lick im sechsten Bund und wieder zurück zu F. Und als letztes haben wir natürlich die fünfte Stufe im Blues, das ist der Ton C oder der Akkord C, den spielen wir im achten Bund. Nun wollen wir das ganze Lick natürlich im zwölftaktigen Blues-Schema einmal durchspielen. Das bedeutet, wir spielen das Lick viermal in F, zweimal in BB, zweimal in F, einmal in C, einmal in B und zweimal in F. Auf geht's! Wechsel zu BB. Das war schon das ganze kleine Tasty Blueslick im Stil von Little Water. Du kannst dieses Lick natürlich überall auf dem Griffbrett verschieben und deiner Tonart anpassen, die du gerne spielen möchtest. Ich wünsche dir viel Spaß beim Ausprobieren und beim Üben und bis zum nächsten Mal.